Ich freu mich so, wenn ich den Teil hier durch... Oh, jawoll! Oh, Gott! Ja, erwisch mich halt! Du sollst elendig sterben, ey! Jan, was war das, Mr. Krabs? Ich reg mich grad so total auf. Ich kann's euch nicht beschreiben. Wenn mich jetzt was erwischt und ich runterfalle... Ja, Boss, jawoll! Die Stage ist scheiße, aber kurz. Ja, okay. Okay, Instant Death Oven. Ich darf nicht zu hoch springen. Kaputtes Fischnetz. Bubble Man! Ich bin Bubble Man. Ich mach blub, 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 blub. Ja, du bist... Einfach, wollte ich grad sagen. Ja, ganz genau reingesprungen. Also, ich bin auch der Hero of Heroes. Nein, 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 nein. Oh, Gott, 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 bin ich schlecht, bin ich schlecht. Oh, mein Gott, ich bin so gut. Oh, Gott, Gott, Gott... Komm bitte, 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 bitte Nein Du Arsch Wie viel Leben habe ich noch? No, no Ohne Safe State Ohne Safe State Hey, beim ersten habe ich mich nicht so aufgeregt Was ist denn los? Okay, oh Bubble Man, der leichteste ja Ne, ist klar Am Arsch die Waldfee Ja, Bubble, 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 Bubble Man Wenn die Power mir nicht später nützt Alter, ich mach dich Fischfutter Aber ich schlag mich gut, ich schlag mich gut Ich schlag mich gut, ich schlag mich gut, ich schlag mich gut Er wird sterben, er wird so elendig verrecken Bubble Man Bubble, Bubble Man Ich hab ihn, ich hab ihn, ich hab ihn Ich bin Godlike Headshot Letzter, ja, Godlike bin ich nicht, aber Ich hab ihn Ich weiß jetzt gar nicht, wie viele Minuten vorbei sind, ey Ich hab das total verplant aufzustellen Shit Egal So, gib mir meine Power, damit ich weiß Oh, Mega Man, sieht aber krimmig aus Get Equipment with Bubble Lead Puh Hässlich Ja, danke Schön siehst du aus Aus, ja, aus Safe, so Gesaved Und ich sag mal, wir machen einfach weiter bei Part 2 Bis gleich Doch, wenn's nicht schon Part 3 ist, auch keine Ahnung So, herzlich willkommen Ja, ganz kurz abgeregt Hab ich mich von Diesen beiden Stages Hm, ja, mittlerweile der Ja, ich hab keine Ahnung, welcher Part Der, der dritte Part Nein, der zweite Part ist das jetzt Weil, äh, ich hab vorhin abgeschaut Ganz kurz Und, ja, super, schön So, Flashman Ähm Flashman Ja, hier hab ich wenig abreagiert Der, oh Gott Hab ich mich aufgeregt gerade eben Das liegt am Essen Das liegt am Essen Was ich aber ganz kurz noch sagen muss Also Megaman 2 Ist definitiv einer der Besten Teile mit Der Musik Also da kann man nix sagen Megaman ist Ja, umsonst Umsonst bin ich hier hängelaufen Ja, ich bin der Geborene Megaman Player, ne Ja So, Lubo nicht mehr aufregen Ne Ich kann slide Okay, da muss ich hoch, scheiße Komm nach oben Ja, jetzt ballert der Was ist denn das? Du kannst da nicht hoch Death Zone ist das Me Happy Face Oh mein Gott Leicht gestriffen Da Die Bubble Power haben wir Die zeige ich später Ich weiß auch gar nicht, welche Gegner Oh mein Gott Hässlich Oh, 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 oh Tschüss Nein, wäre ich da durchgefallen Fuck, shit Bull, kacke Oh Gott Ich gehe halt hier durch Nein War ja klar Da So, jetzt können wir Wow Wow Awesome Oh, heftig Das ist die Power der Power Ja, wie oft Stirb Oh, okay Soll ich das nehmen oder nicht? Nääää Obwohl Obwohl, warte Wenn ich den von hier kille Der kann eh nicht hochschießen Noob Ja, war ja klar Dann, okay Dann hole ich mir das nicht Oh, komm Nee, oder? Ja, umsonst Umsonst bestimmt Stirb doch Wie viel haben die? Ja, nee Da ist ja noch jemand drin Ja, und das Ding war weg Komm Gib mir wenigstens ein Leben Zyklo Hopp, hopp Hopp, hopp Ja Ja, immerhin war es Hallo Was ist das, der letzte Oh, gut, dass ich den Weg gegangen bin Ja Nein Ja Ja, nein Nein Ja, doch, doch Ja, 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 ja Ich hoffe es Ein Leben ist hier bestimmt Ein Energy Drink Ich hab's geblust Ich hab's Also wie ich mich erinnern kann Braucht man für diese Dinger Für diese steilen, harten Wände Braucht man Wie ich den Das Ding jetzt schon hasse Also braucht man für diese steilen, harten Wände da oben Dingens Äh, die Power von Crashman Ja, jetzt sind wir bei Flashman Die Stage war eigentlich relativ kurz Muss man ehrlich zugeben Hoffentlich sind nicht alle so Ich hab's nicht mehr so in Erinnerung Warte, warte, warte Warte, will Power ausprobieren Ich stehe Ich stehe Jawohl Haha, nein Komm, komm, komm Ich spinn Ich verbrauch ihn Ich ver- Wie geht das so? Nein Ja, liebe Leute Das war Flashman Wobei ich sagen muss Eine der schönsten Stages Glaube ich mal Also Dieser Schimmer-Effekt Der Hammer Mega mal Guck, wieder mal Grimmig Get Equipment With Time-Stopper Denn genau diese Oh, pink, du gayman Gen- Oh Ich krieg ein Update Message from Dictorlight Item 3 Completed Get your weapons ready Krummes Ausrufezeichen Rot Proto-Man Ne, Proto-Man Ist ja sein Bruder Das war jetzt Rush Wir haben jetzt Rush bekommen Aber welchen Ich hab keine Ahnung Ich mach hier mal Jetzt gleich Kurz kurz Stopp Und gleich geht's weiter Mit dem nächsten Part Und Nehmen wir Nehmen wir Wen nehmen wir denn Wir nehmen Metal-Man Ja, so Bis gleich